Hey, Ja, Cytec, hä? Kommst du nächstes Freitag auch wieder? Ja, sicher. Dann gönnen wir wieder eine Runde! Aber nein, das ist nur über Playmedia Stream heute. Ich habe Benefits! Yay! am anderen angerufen schnell. Servers only for us. Schnell am Anna angerufen. Hast du ihm persönlich angerufen? Und ich habe ihm unbekannt angerufen. Da kommt nur der Satz: "I will fight you. I will Das ist für So ihn wieder. ein Scheiß. Thomas? Letztes Mal, weißt du, wo wir gewonnen haben, wo wir das Chicken D gemacht haben. Ja. Nicht aufgeschrieben, wie viele Punkte ich kann. Es Chicken D. Chicken D. Yo, Motherfucker, Chicken D. Nimmst du Das klingt wie so ein Rappername. Nein, ich habe sogar einen Dacia. Ein Daya. Oh, du hast Dacia. einen Daya. Ein Dacia. Nein, wir nehmen mich holen. Wir nehmen mich holen. Ich habe einen Buggy. Rasen dir. Gut, mich müsst ihr auch nicht holen. Ich will diese Bike nehmen dort, ich will eine Flip lösen. Überfahrt den TÜV. Nein, nein, nein. Mach's einfach. Mach's, Minte, mach's. Mach's einfach. Einfach machen. Er hat verfehlt. Ja, ich bin absichtlich neben dir gefahren. Ja. Nicht diskutieren, einfach. Kann mich irgendjemand holen, falls mich nimmt? Nein, Nope. Falls dich nimmt. Und ich laufe jetzt eher. Ich kann nicht dafür, dass wir Dinge keine Ahnung. Son of the Police. Oh, wo ist Fahr er? links, links, links. Oh, Ah! shit. Schon. Waren alle G da hinten. Was läuft immer mit vier lustigen Köpfen? Genau. Ich frag mich, welche vier. Wer hat achtfach? Ich nehme das sonst. Nein, kommst nicht durch. Ich zahle. Also, Moment. Du zahlst. Wie viel? Warte, ich nehme noch das Gar mit. Feuchte Hände Jetzt drauf. wird's interessant. Aber du musst mir auch ein bisschen zurückgeben. So teuer ist schon nicht. So Es Kollege Rabatt. Der ist jeden ganzen Tag am Pennen, hey. Der macht jetzt aber gar nichts. Dein Hund. Ja. Wie nennst du deine Freundin? Hey? Nein. Ja, hallo. Mein Freund ist doch kein Hund. Okay. Sehr nicht. Nicht gerne Doggy Style. Die Details, die jetzt wieder rüberkommen, hä? Nein. Es liegt ein Fluch auf mir, ich muss jeden töten, der einen VSS nimmt. Oh, wieso? War ein Paintball Gun. VSS. Es Hast du nicht ist gern, die oder? Schlimmste Waffe, die es gibt. Wenn du rennst, bist du schneller als der Schuss. Ja, es ist so. Ja gut, das ist verdammt wohl wahr, ja. Die Waffe. Was Glaub- ist blau markiert dort? Banane. Hast du schon mal einen Stalldämpfer dort drauf da? Ey, da hast du im Fall eine verdammte Fernbedienung hier vorne. Ich markiere sie sonst schnell. Nein, schon gut. Bist mir zu weit. Bin zu faul für das. Oh wow, okay. Es könnte das Überleben sichern. Und du machst es Scheißegal. nicht. Der McCoy 68, Sally. Also liebe Leute, die, die neu dabei sind, die, die es noch nicht kennen, da oben hat es einen super schönen Herzlich-Knopf. Den müssen wir mal schnell drücken. Kostet nur Merci. 3,50 Franken. Bitte, supportet sie den Rocca. AGBs müsst ihr nicht lesen. Die sind eh nicht für euch. Ihr verkauft nur eure Seele, mehr nicht. Alles cool. Oh, ich gehöre noch das Auto. Wir können nur mies. Ich habe gemutet. Schau mal rechts rüber. Somebody. Once told me the world is gonna roll me. Whee! Und tschüss. Okay. Oh, was für ein Move! Ah, ich tue dem Integ schnell übersetzen. Ah, so läuft das. Seit du musst dich aufheilen. Ich weiss, warte schnell. Dort hinten am Bergli, dort ist ein kleiner Sidekick. Er läuft gern am Rocca nach. Kommt nicht vom Fleck. Also ich will den kleinen Sidekick nicht sehen. Oh mein Gott. Ja, das ist gut, wenn wir denen anlaufen, dann denken sie, von hinten ist safe. Hä? Hinten ist safe? Das ist aber ein bisschen näher, nicht? Habt ihr gesehen, wo er vor meiner Fresse einmal runtergefallen ist? Knockt. Alter, der Drop. Drop, Rocca. Schau mal auf, hinter dich, rauf. Was? Darf ich Sven Oh, empfehlen? what the fuck? Was ist drin? Was ist drin? Ghillie Suit und M249. 5 Muni, hure viel. Also ich nehme den 249. Alter, what the fuck, hat das jemand geklippt? Ja, killt die die Kiste, wenn du drunter stehst? Nein. Nein. Du musst sie einfach. Ja gut, wie viel musst du für die Distanz? Wie viel musst du mit der VSS in den Himmel heben? Ich würde sagen, wo Aus dem Bildschirm rausziehen. Ja, genau. I think. I think. If not, then not. Do it for the lulz. Ja, die haben wir gesehen. Habe ich Smoke? Nein! Hure gut. Fuck! Lauf mir Zweimal entgegen. Lauf mir entgegen. Schatz, Luke hat aber genau im Swamp rein. Wir müssen in den Swamp rein drücken. Fuck, hat mich einer Nee. Ah, Wir können nicht mehr zurück, Minten. Was? Ja, vergiss es. Vergiss es. In der Hütte innen sind's. Da oben drinnen. Ah nein, da vor links. Mir, Ja. vor mir, in der Nevermind, gelben. ja. Ja, ich bin nicht bei dir. Wir sind so verteilt und das ist so schlecht. Ja. Rechts von mir, Leute. Links Fuck. vor mir ist bei Daisy. Auf 120 bei der Heuballe ist noch einer. Ich weiß nicht, ob Beide tot, beide tot. Hey, sag, kann ich Scheiß Play. Von Norden, 165. 165, genau. Was? Ich bin gerade ausgenockt, ich bin gerade ausgenockt, ich hab nichts mehr. Da unten. Ich bin ausgenockt. Ja. Bist du da in der Zone? Kommst du Fuck rein? my life. Da haben wir. Das Game haben wir, das Game haben wir. Ja, Das ja, geht uns. easy win. Ich Jetzt sehe geht die Zone aber zu, die Zone reinbleiben. Er muss jetzt aus der Hütte rauskommen. Ich höre ihn, wie er schleicht oder er liegt. Ah, ich sehe ihn, ich sehe ihn. Yeah, man, Chicken Dinner! Woo! Sehr schön, Wir Giele. sind Biester, ey, Gott vertelle. Gut gemacht, gut gemacht. Minte, weiter so.